So viel Geld habe ich letzten Monat mit Social Media verdient. Ja, es ist wieder ein Monat vorbei, so schnell geht's und wir reden wieder über meinen Lohn. Vorweg, wie jeden Monat bin ich unglaublich dankbar und ich weiß, es ist gar nicht selbstverständlich, dass ich das überhaupt als meinen Job darf nennen. Ich möchte mit diesen Videos gar nicht erst anfangen flexen oder irgendwie irgendetwas machen. Ich weiß, ihr arbeitet viel, viel härter, jeder einzelne Job da draussen. Das ist ein riesen Privileg und das werde ich nie, nie, nie vergessen. Ich möchte in diesen Videos auch immer meine Chance nutzen und Danke sagen. Danke viel, viel mal für einen unglaublichen Support. Merci viel, viel mal. Es ist so krass, wie viele Leute auf TikTok in meine Streams hineinkommen und einfach mich supporten. Ich meine, ihr liket Videos, ihr seid im Stream dabei, schreibt Kommentare und ab und zu gibt es sogar Leute, die etwas raushauen im Stream. Also danke viel, viel mal, dass ihr mir das ermöglichen tut. Ich bin euch wirklich von Herzen dankbar. Was ich auch noch schnell möchte sagen, ist ja, viele von euch haben den Bungee Jump gesehen. Das war ein Abo-Special und ich bin gefragt worden: "Max, was machst du denn bei 75'000 Follows?" Ich habe ein bisschen darüber geredet mit dem Chat im Livestream. Sind wir mal ganz ehrlich, was ist noch höher als ein Bungee Jump? Ein Fallschirmsprung. Wenn wir dann irgendwann mal in Zukunft die 75'000 knacken, haben wir jetzt den Beweis, wir gehen Fallschirm springen. So, jetzt wieder zurück zum Thema. Ich habe diesen Monat mit Social Media verdient 5300 Franken. Das ist so ein grosser Betrag und ich bin so extrem dankbar, dass ich das meinen Job darf nennen. Und ich weiß, ohne euch wäre ich genau nirgends. Genau das ist der Grund, warum ich jeden einzelnen von euch draussen schätze. Merci viel, vielmal, dass ihr mir die Chance gebt und immer wieder an mich glaubt. Danke vielmals für die ganzen Follows wieder diesen Monat, für die ganze Unterstützung, die ganze Liebe auf diesen Videos. Oh, ihr seid so krass, Mann. Fuck! Danke vielmals, wirklich von Herzen, Mann. Danke, dass ich dank euch auch mit grossen Firmen darf zusammenarbeiten und jetzt immer mehr dazu kommt. Ich schätze es so unglaublich, Mann. Ihr seid die Besten. Danke vielmals. Aber ein bisschen chillen mit den Follows. Nicht, dass wir zu schnell die 75'000 bekommen. Ich muss in meinem Kopf auch noch klar werden, dass ich dann einen Fallschirmsprung machen würde. Danke.